Weitere Einzelheiten gibt es übrigens auch im Fall des Terroranschlags von New Orleans. Es handelte sich um die Tat eines Einzelnen. Und immer wieder bekennt sich ja der IS zu Anschlägen, auch bei uns in Europa. Terrorismusexperten, die sprechen nun von einer neuen Anschlagswelle durch den sogenannten Islamischen Staat. Vor allem auch Deutschland liegt im Fokus der Terrororganisation, die Luisa Stangl. 23. August 2024. Bei einem Messerangriff auf dem Stadtfest in Solingen werden 3 Menschen getötet. Die Terrormiliz Islamischer Staat beansprucht die Tat für sich. Nur 2 Wochen vorher wurden in Wien 3 Konzerte der US-Sängerin Taylor Swift wegen eines geplanten islamistischen Anschlags abgesagt. Es sind nur 2 Beispiele für die Gefahr durch islamistischen Terror in Europa. Der IS ist weltweit vernetzt, um Angst und Schrecken zu verbreiten und die Gesellschaft zu spalten, sagen Terrorismusexperten. Heute müssen wir davon ausgehen, dass es weltweit ein Netzwerk in Kooperation mit dem sogenannten Islamischen Staat gibt. Die Instrumentarien heute sind meistens natürlich einfach gestrickt. Es ist das Messer, es ist der Fahrer auf einem Truck, der in einer Menschenmenge fährt. Seit dem 7. Oktober 2023 hat die Zahl der Anschläge und Anschlagsversuche in Westeuropa zugenommen. Extremismusexperten sprechen von einem Motivationsschub für Islamisten. Die Radikalisierung findet zunehmend online statt. Terrororganisationen wie der IS stellen auf Social-Media-Kanäle Propaganda, die sich gezielt an junge Menschen richtet. Das erschwert für die Ermittlungsbehörden, Radikalisierung zu erkennen. Auch in Zukunft ist keine Entwarnung in Sicht, sagt Islamismusexperte Ahmad Mansour. Wir befinden uns mitten in einer Radikalisierungswelle, die uns noch Jahre beschäftigen wird. Das wird auch morgen nicht zu Ende gehen, wenn der Krieg im Nahen Osten zu Ende geht. Die Distanzierung von Deutschland, der Wut, die Emotionalität, die Radikalisierungstendenzen sind da. Deutschland stehe durch seine Unterstützung Israels besonders im Fokus. Experten fordern deshalb von der neuen Bundesregierung mehr Befugnisse für die Sicherheitsbehörden, wie zum Beispiel die anlasslose Speicherung von IP-Adressen.